Nächster Brief. Ein Peter Michael Lohse aus Rheinbach merkt an, ich finde es Schleichwerbung, wenn ihr ein Lied singt, wie gut holländischer Käse isst. Würden wir in Holland ein Lied singen, wie gut deutscher Käse isst, gäbe es einen großen Knatsch. Genau, mein Junge, das ist der Unterschied. Und dann haben wir...